In Brasilien isch mer viel füreinander da und mer isch halt nett und mer hilft einander. Eu sou Pedro do Brasil e bem-vindos no canal Mini 2 Dihei. Das heißt, ich bin Pedro von Brasilien und willkommen bei Mini 2 Dihei. Ich bin der Pedro, ich bin 12 und gehe in die 5. Klasse. Also mein Lieblingsfach in der Schule ist Mathe und Sport. Und was ich werden möchte, ist eigentlich Fußballprofi. Wenn nicht, dann muss ich mir noch überlegen. Wenn ich nicht in der Schule bin, spiele ich gerne Fußball, sonst andere Sport und spiele Klavier. Brasilien liegt in Südamerika und Brasilien ist eigentlich ein riesiges Land. Eigentlich das ganze Europa kann dort hineinpassen. Mir gefällt's am Klima von Brasilien. Es ist halt heiß und heiß habe ich dann gern. Im Heißen können wir eben viel mehr Sachen machen. Also, was mir an der Landschaft in Brasilien gefällt, ist halt die Aussicht, weil es ist halt schön. Es gibt eben Grün und vom Ozean kannst du ja Sonnenuntergang sehen und das ist auch schön. Brasilien ist im Fußball eigentlich bekannt. Wegen dem Karneval, das ist so ein Riesenfest, das einmal pro Jahr gibt. Jede Mensch in Brasilien läuft einfach so durch die Straße und fängt an zu singen. Und Brasilien ist auch wegen Wäldern bekannt und wegen Tieren und das Essen und das Tanzen. Also, es gibt ja einen der bekanntesten Flüsse Amazonas. Als Wahrzeichen in Brasilien gibt's halt in Rio de Janeiro gibt's halt so einen Jesus, der so ist. In Brasilien spricht man Portugiesisch und nur die Sprache. In Brasilien ist man eigentlich richtig nett. Zum Beispiel, es gibt einen Bub und er kennt mich nicht einmal und er sagt schon, möchtest du mit mir spielen? Und da in der Schweiz ist es eben nicht so. Dort fangen wir so langsam an. In Brasilien ist man viel füreinander da und man ist halt nett und man hilft einander. Wir gehen etwa 1 bis 2 Mal pro Jahr nach Brasilien und wir gehen eher mehr im Winterferien. Von der Schweiz nach Brasilien dauert es etwa 11 Stunden und eine halbe Stunde, also direkt und mit Zwischenstopp mehr als 15 Stunden. Also mich freut's, wenn wir in Brasilien sind. Dort kann ich dann meine Familie besuchen, weil sie wohnen ja dort. In Brasilien ist man eigentlich immer mit der Familie. Wir machen auch am Wochenende machen wir auch viele Sachen mit der Familie oder mit den Kollegen. Also das, was ich jetzt gerade mache, das ist so typisch brasilianisches Zwiebel. Und es ist aus Polvilho, Manioca, Eier, Milch, Salz und Öl. Die heissen Pão de Queijo, das ist auf Portugiesisch. Also ich tue es jetzt im Ofen rein und tue 130 Grad stellen. Und jetzt sind sie fertig. Ich liebe Sport, weil ich halt, also die meisten sagen, ich bin sportlich. Und es ist halt so, ich bin irgendwie so geboren, ich liebe einfach Sport und so. Mein Papi hat mir inspiriert, Fußballprofi zu werden und das Land. Ich bin Fan von brasilianischem Fußball, weil die Bewegung von denen oder Style oder so ist halt urinteressant und ich komme selber aus Brasilien, deswegen habe ich es auch gerne. Sie spielen auch schnell und sie haben einfach keine Angst, sie sind so ein bisschen verrückt. Also ich denke, dass Fußball in Brasilien so wichtig ist, wegen Pelé natürlich und weil es ein günstiger Sport ist. Ich fühle mich eigentlich richtig stark mit Brasilien verbunden. Also ich möchte das nicht gerne sagen, aber ich fühle mich mehr daheim in Brasilien. Ich kann mir vorstellen, in Brasilien zu wohnen, weil ich dort schon mal 3 Jahre gewohnt habe und das war einfach super für mich. Also wenn ich in Brasilien bin, vermisse ich Schnee, Skifahren und so. Und wenn ich in der Schweiz bin, vermisse ich halt die Temperatur, das Fußball, Fischen und ja, das Kollegen. Ich hoffe, euch hat die Folge gefallen und wenn ihr mehr sehen wollt, abonniert einfach den Kanal.